Ich liebe das letzte Kapitel aus dem Buch von Kuno Blaser, aus seinem neuen Buch. Es geht um Dankbarkeit. Es geht vor allem darum, eine Atmosphäre von der Dankbarkeit können zu kreieren. Eine Atmosphäre, wo wir dankbar sind gegenüber Gott, aber dankbar auch für das, was wir haben. Und er schreibt so schön, wie wenn wir dankbar sind, dass wir wie so einen Wohlgeruch aussenden. Es ist wie ein gutes Parfüm, es ist wie ein frisches Brot aus dem Ofen, es ist wie ein frisches Steak, das wir können essen und können geniessen. Und das ist etwas, was man gerne hat, etwas, was man gerne genießt. Und der Kuno schreibt dann so schön, wie auch Gott das gerne hat, wie Gott das gerne hat, wenn wir ihm gegenüber dankbar sind und vor allem, wie er dankbaren Menschen gern mehr anvertraut, gern mehr gibt, gern mehr zurückgibt. Und ich liebe das Bild von dieser Dankbarkeit, die wir können Gott geben und er uns wieder mehr anvertrauen kann, von dem Duft, den wir Gott aufschicken können und er uns wieder mehr anvertrauen kann. Wir lesen auch in der Bibel, wie wir sollen zu Gott in sein Haus hineingehen mit Dankbarkeit und ihn ehren, ihn gross machen und er wird uns begegnen. Und darum liebe ich das letzte Kapitel, ich liebe die Ermutigung, weil ich glaube, es ist so etwas Kleines, was wir machen können auf dem Weg zu unserem Besten, wie der Titel von diesem Buch so schön sagt.